Das heißt also meine erste Rede an meiner Funktion als Parteipräsidentin. Der erlaubt mir, mit ein paar persönlichen Anmerkungen anzufangen. Ich bin nicht mit Gesprächen über die Politik obersten Job gewesen. Und noch am Teenageralter hat ich nichts mit Politik Hut. Das war für mich damals drische Materie. Also sowieso unerreichbar. Und was kann ich da schon bewirken? Aber löser am Studium und du noch am Beruf, und ich mich zu einem Menschen entwickelt, den etwas bewegen will, den mitschaffen will, sich engagieren will und etwas organisieren will. Es sei denn noch die eine oder andere Ungerechtigkeit, es sei denn, wie sich Sachen am eigenen Land entwickeln. Zum Guten ja, aber auch zum Mannerguten. Es schwätzt mit anderen Leuten, es beschwert sich, aber dadurch hat noch nichts verändert. Ich will ehrlich mit dir sein, für mein Pap nicht so aktiv an der Politik gewesen, ich weiß nicht, ob ich von selbem die Weg hergeschlagen hat. Ich war aber sicher engagiert im Volontariat, privat und beruflich. Mir ob ich den Sprung an die große Politik gewollt hat, ich kann dir nicht sagen. Die Zweifel haben noch nichts damit zu tun, dass ich das nicht wollte oder dass es mich nicht interessiert hat. Mir erster, die Courage in den Grab zu holen, rauszugehen, seine Meinung zu sagen und als kleiner Fisch mit dem Haifisch am nämlichen Bassin zu schwimmen. Mir schön gemacht und ich bereue nicht keinen Tag. Weil es merkt ganz schnell, das ist wie überall in der Arbeitswelt. Jeder hat seine Stärken und seine Schwächen. Jeder hat seine Kompetenzen, aber auch Züge, an denen er noch viel lernen muss. Und das Logement gehört doch bei mir dazu. Ich habe meine Kandidatur für die Parteipräsidentschaft gestaltet, weil ich überzeugt bin, dass ich mit meinem kritischen Denken, mit meiner ehrlichen Manier, mit meiner offenen Art und Authentizität, mit meiner Motivation, etwas für uns zu treiben und zu verwirklichen, mit meiner Empathie und vor allem mit meinem Teamgeist das Partei leiten kann. Durch die guten Zeiten, aber ganz sicher auch durch die mehr schwierigen Zeiten. Eine von meinen guten Eigenschaften ist, dass ich nicht der geduldigste Mensch bin. Und ich nervös bin, wenn etwas nicht fair geht, was an der Politik aber leider mit Ochs vier kennt. Wer mich besser kennt, weiß, dass ich ein Mensch bin, der nicht von oben rauf diktiert. Natürlich werde ich in Zukunft Ochs, die definitiv Entscheidungen am Sinn von der Partei treffen müssen. Der Presse Rede und Antwort stehen dürfen, und ich werde doch ganz sicher nicht immer jede Frage im Recht können machen. Mir leid mir Herz, für zu summen, mit dir alle gute politische Sujets und Dossiers auszuschaffen und die bestmöglichen Lösungen für unser Land am Kader von den Grundsätzen von unserer Partei zu proposieren und nach außen zu drohen. Ich sage nicht all ein ganz großes Merci für die Unterstützung und das Vertrauen an mich. Und ich sage noch denen Merci, die heute den Laurent Gallinaro gewählt haben. Weil der Laurent ist auch wie ein junger Mensch, der Ehrgeiz und Motivation hat, sich für diese Partei anzusetzen und hier Werte zu vertreten. Sie hat das als Gemeindekonseiller zu Weißwampisch, als Kandidat für die Chamberswahlen oder mit seiner Kandidatur für die Posten vom Parteipräsident. Ich sehe an ihm, ob kein voller Konkurrent, mehr Freund, und ich bin froh, dass wir im Nationalkomitee in Zukunft werden zusammen schaffen. Ein ganz großes Merci geht aber um den Fried, den die letzten 2 Jahre das Partei gelebt hat. Mit der Bewegung Nee 2015 zusammen mit Tom Weidisch ist hier 2015 auf die politische Bühne getreten, aber ganz engagiert weit dem Referendum unter anderem vom Ausländerwahlrecht hier zu Lützeburg ging. Nur im Referendum hat sich die Bewegung AW 2050 umgenannt, also ist der ADR angeschlossen. Seine Grundmotivation war und ist, wie wir hören haben, die Lützeburger Werte und die Lützeburger Spruch hoch zu halten. 2018 ist hier noch mit der Nationalwahl gegangen. Er gouf do direkt drittgewählten am Süden und ist dann 2020 für den Gast Giberia an Chamber no geregelt. 2 Jahre darauf ist hier Nationalkongress zum Parteipräsident gewählt worden, das als Nachfolger von Jean Schuss. Und auch du, Fred, sonst merci, dass du nicht nur durchgelebt hast, mir auch mich, an dem du den Telefon Grab geholt hast und mich motiviert hast, meine Kandidatur als Vizepräsidentin zu stellen. Knapp 1 Jahr drauf, also das letzte Jahr, also man Wurstum haben wir der Woche nicht so ganz bei der. Also das letzte Jahr hat der Fred fertiggebracht, zusammen mit der Partei ein exzellentes Resultat an den Gemeindewahlen sowie an den Chamberswahlen zu erzielen,
mit dem Resultat, dass man eine sillische Gemengerät vertrude sind und dass wir als Fraktion stärkt zurückgewonnen haben. Das ist genial für den Friedsinge wieder zu sagen. Liebe Freunde, das könnt nicht von nichts. Das könnt von harter Arbeit, einem enormen Engagement und Ausdauer, an dem unermüdlichen Glauben und Ideen und Werte von dieser Partei. Aber weil der Fried so ein engagierter Mensch ist, hat er noch nicht gezeigt, nicht sein Mandat als Parteipräsident auch an der Fraktion eine tragende Rolle zu überholen, nämlich die vom Fraktionspräsident. Also wie der Friede doch schon wieder gesagt hat, wenn wir so eine ADR breit aufstellen und nicht eine Person, sondern müssen alle Kappen und tun, und du da auch viel Arbeit und Responsabilität hat der Friede aus einem kleinen Kreis gesagt, dass hier wahrscheinlich nicht mehr ging, als Parteipräsident antreten. Einerseits für eine Ideen auf frische Wand an Parteispitze zu kriegen, mir auch, weil ihre mehr Zeit mit seiner Frau als seine Kinder verbringen will. Weil meine jederin hier im Schiff und noch sicher Member von einer Partei, für die die Familie eine zentrale Rolle in unserer Gesellschaft spielt, nachvollziehen kann. Schon noch nicht Rita seine Kinder gefragt, ob die das doch so gesehen, ob die sich freuen, dass sie mehr daheim ist. Aber das kann Rita mal ja auch noch beim Abberunnen sagen. Fred, vielmals merci für die letzten Jahre und ich freue mich auf weiterhin eine gute Zusammenarbeit mit dir als Fraktionspräsident. Am Anfang konnte ich ein paar Mal das Wort Grundwerte oder Grundsatz benutzt. 2006 ist von dem Fedruf 5/6 Aktionskomitee und dem Donau-Aktionskomitee für Demokratie und Rentegerechtigkeit der entstanden, die heutige Alternativ-Demokratische Reformpartei. Der damalige Präsident Robert Mehlen hat Grundsätze für das Partei festgehalten, als Werte und als politische Linie, für die wir auch heute noch stehen. Und ich meine, es wäre mal ein guter Moment, sich an als 4 Grundwerte zu erinnern. Das wären Gerechtigkeit, Solidarität, Freiheit und Nachhaltigkeit. Gerechtigkeit als Basis für soziale Frieden und für friedliches Zusammenleben. Wir heutzutage ist es immer mehr schwer, für gerecht zu sein, oder soll man so ein Schied für einen Recht zu machen? Geht für gerecht behandelt? War das heute noch gerecht? Als gerecht, dass immer mehr junge Familien heute die Grenze gehen, weil sie sich nicht mehr zu Lützburg leisten können. Als gerecht vis-à-vis von den jungen Generationen, dass wir immer weiter wissen, ohne uns die Konsequenzen bewusst zu sein, beziehungsweise etwas dagegen zu erholen. Als es gerecht, dass Kinder aus sozial schwachen Familien mehr Chance haben, einen guten Schulabschluss zu haben. Als es gerecht, dass als Pensionen an 20 Jahren nicht mehr gesichert sind, obwohl wir heute arbeiten gehen und kotisieren. Ich meine, wir können da alle mit einem klaren Nein antworten. Das sind just ein paar Fragen, die sich die heutigen Politiker und Politikerinnen stellen sollen und müssen. Es ist unsere Aufgabe als ADR, für Chancengleichheit zu sorgen und uns für Gerechtigkeit anzusetzen, wo Ungerechtigkeit herrscht, und das an alle Bereiche. Das Zweite ist Solidarität. Solidarität mit unseren Mitmenschen und dafür und alle mit denen es nicht so gut geht. Aber wie solidarisch sind wir heute noch? Et Lesen her den Volontariat hält immer mehr auf. Es will sich keiner mehr engagieren, Vereine sterben aus. So weiter, so fort. Aber für was ist das so? Als solidarisch sind nicht mehr cool heute. Braucht ihn heutzutage für alle seine Gageleistung? Gibt nicht genug Reklam gemacht? Als Solidarität der Wert, den als Gesellschaft löser verleiht. Ich meine nicht, wir dürfen nicht schläfen lassen und nicht für selbstverständlich wollen. Mit Solidarität selber immer mehr leben. Und darum ist es auch als Pflicht, als ADR, sich für Solidarität anzusetzen und dadurch an alle Bereiche. Freiheit, das Wort haben wir heute doch schon ein paar Mal hören, wie Michael hat der Sängeriert auch schon benutzt. Ja, die Freiheit. Wenn ihr an den Krieg in der Ukraine denkt, und auch den am Nahen Osten oder all die anderen Kriege auf der Welt, da können wir sagen, ja, wir sind Freiheit zu Lützeburg. Und ja, wir leben in einer demokratischen Gesellschaft, wir sind frei. Aber Moment mal, war denn nicht etwas für kurzem? Vorschriften, Erschränkungen, Demonstrationen, die nicht zugelassen wurden, Meinungsfreiheit, die in der Dreck auf, auch das haben wir schon hören. Waren wir noch alle frei an unserem Denken und Handeln? Es war eine Zeit, wo viele Länder Demokratie auf der Kopf stehen, ja, eventuell sogar Gefahr war. Und das ganz sicher auch heute zu Lützeburg.
Aber wenn ich heute etwas versprechen kann, der Wert immer für die Freiheit und für die uneingeschränkte Demokratie anstehen und diesen Wert hochhalten. Nicht im SOS sind wir die einzige Partei, die Referenden fordert und das Schweizer Modell von der Volksabstimmung für wichtig hält. Zu guter Letzt Nachhaltigkeit. Ein ganz interessant und diskutiertes Thema. Auch problematisch, weil es langfristig Denken und Planung voraussetzt und in kurzer Dauer wenig bis kein Effekt gesät. Viele Leute verbannen mit den Einschränkungen an ihrer Art und Weise zu leben. Die Nachhaltigkeit ist ein Thema, wo man nicht nur einen nationalen oder europäischen Approach haben können, aber du musst mir einen globalen Approach an da fassen. Nachhaltig Leben und Handeln verlangt den Umdenken vom Mensch selber. Das ist ein Prozess. Der Mensch muss erkennen, dass er davon nicht mehr profitieren kann. Das kommt nicht von Haut auf Mur, und schon gar nicht, wenn wir es von oben herauf diktieren, ohne es zu erklären und ohne es selber vorzuleben. Als der Feierte von unseren Grundwerten leidet es natürlich auch denen um Herz, weil wir auch noch an den nächsten Generationen ein gutes Leben auf der Erde ermöglichen. Ja, so, lo wird noch wichtig für euch, bis meine Vision und Ziele für der zu erzählen. Nicht, dass ich einfach noch die Katze am Sack kaufe, aber bon, bloß doch zu spät, ne? Ich meine, den nächsten Sujet aus den Abend schon da so geschwärzt gehen, und wir sind alle überzeugt, dass wir am Juni zu Straßburg und zu Brüssel repräsentiert werden sind. Ich als neue Parteipräsidentin und auch von den Kandidaten werde alles an meiner Macht machen, für die 6 Kandidaten zu unterstützen und den meistgewählten, also Spitzenkandidat auf Brüssel und auf Straßburg schicken zu dürfen. Und auch da, als Partei, Werte von unserer Partei, auch von unserer europäischen Mamenpartei, da jetzt hochzuhalten. Ein anderes kurzfristiges Ziel, von dem wir heute so hören an den Medien nicht so viel, ist natürlich, neben dem Niki Stoffel, den zweiten Sitz am Staatsrat für das zu kriegen. Ein dritter Punkt. Ich will, dass in Zukunft mir eng mit den Membern von den Innerorganisationen, Bezirke und Sektionen zusammen geschafft wird, was politische Dossieren betrifft. Das zum Beispiel in der Form von Arbeitsgruppen. Weil ich meine, wir haben genug Spezialisten in diesen Membern, die sicher mehr auf verschiedene Sujets wissen, wie mir selber, mir gerade auch schon den Christian Fassbinder hören, den auch hoffentlich nicht nur dem Claude Meisch seine Kompetenz zur Verfügung stellt, mir auch der Partei. Für die nächsten 3 Jahre habe ich mir als persönliche Aufgabe geholt, so gut es geht, präsent zu sein an unseren verschiedenen Organisationen, Bezirke und Sektionen, ohne mich politisch zu viel anmischen zu wollen, mir mal droh dann dort zur Seite zu stehen und die lokalpolitischen Aktivitäten mitzukriegen. Am Kader von unserer politischen Arbeit auf nationalem Niveau sind es folgende Sujets, die sicher an den nächsten 3 Jahren die meisten Aufmerksamkeit brauchen werden. Das wird Gesundheitswesen, haben wir auch schon heute hören, Pensionen, Gott sei Dank, es heute nicht unbedingt darüber geschwärzt gehen, gibt ja schon genug davon geschwärzt, und das ist wichtig aber. Das Logement, haben wir heute schon hören, die Education, und nicht zu vergessen, ferner der Steckenpferd der Außenpolitik. Das ist natürlich am Respekt von den Herausforderungen von heutiger Zeit, dem stetigen Wandel und Innovationen. Dabei ist es mir aber ganz wichtig, nicht die Bürger aus den Augen zu verlieren, als in solchen Hoffnungen und Erwartungen zu hören. Und zu guter Letzt ist es mir ein Herzensleid, die gerade vorher genannten Grundwerte aufrecht zu erhalten, sowie alle anderen Grundsätze von unserer Partei. Wir werden uns nicht von Angriffen oder Meinungen von außen erschüchtern lassen oder als Ideen und Überzeugungen abgehen, just weil wir unbequem sind. Und das, für am Daten Hardy singen wir dazu sagen, wir holen kein Blatt für den Mund. Ich schrecke für diesen Ziel nicht zurück. Da der heute lo, mit Luc Reuter als neuer Generalsekretär, mit Detlef Xonö, Generaltrésorier, und mit den 4 Vizepräsidenten, Dan Hardy, Pierrette Köhler, Ramon Beermann und Luc Martini, eine motivierte und dynamische Equipe, die da nicht scheut, als ich für das ersetzen werde. Ich trippeln heute einen ganz großen Fußauftrag. Fußauftrag von einem Gast Siberia, einem Robbie Mehlen, einem Jean Schoss und Fred Koip. Jeder von ihnen hat seine ganz eigenen Spuren hinterlassen. Und auch ich werde meinen Fußauftrag hinterlassen. Kleiner oder größer, Zeit werdet weisen.
Ich so nicht vielmals Merci ja, ich weiß, merci. Ging du mal de Fred an Rita ha für hinbierden, find aber noch ein kleines Merci zu überrechen.